Ihr werdet eure Familien später sehen. Sie werden jetzt... Alles später nach vorne! Du bist so schön. Ich möchte mit dir schlafen. Bist du ein Polank? So. Bist du auch einer von diesen dreckigen Kommunisten? Ich bin eine Polin. Bin in Krakow geboren. Ich bin keine Jüdin. Auch meine Kinder nicht. Sie sind auch nicht jüdisch. Sie sind beide Rassenrein. Ich bin Christin. Ich bin streng katholisch. Du bist keine Kommunisten? Bist du eine Gläubige? Ja, mein Hauptmann. Ich glaube an Christus. Du glaubst an Christus? Den Erlöser? Ja. Sagt er nicht. Lass doch die Kinder und verwehre denen nicht, zu mir zu kommen. Du kannst eins von den Kindern behalten. Wie bitte? Du kannst eins von den Kindern behalten. Das andere muss weg. Wollen Sie mir sagen, dass ich wählen muss? Ist ein Polak und kein Jude. Also, hast du ein gewisses Vorrecht? Ich kann nicht wählen. Ich kann nicht wählen. Halt's Maul. Ich kann nicht wählen. Komm, ich schick sie beide weg. Ich schick beide Kinder weg. Nein. Ja doch, du musst wählen. Zwingen Sie mich nicht zu wählen. Komm, ich schick sie beide da rüber. Nein. Halt's Maul halt. Hör auf jetzt. Du sollst das Maul halten. Nein. Bloß entscheide ich. Wähle. Nein. Zwingen Sie mich nicht zu wählen. Ich kann nicht wählen. Ich schick sie beide da rüber. Ich kann nicht wählen. Ich kann nicht wählen. Nehmen Sie beide Kinder weg. Ja, sieh's denn. Lass. Nehmen Sie meine Kleine. Lass. Nehmen Sie meine Kleine. Nehmen Sie was? Nehmen Sie das. Nehmen Sie. Nehmen Sie. Nehmen Sie.